Dialekt ist herzig, aber auch irgendwie einfach etwas. Das Erste, was mir einfällt, und das ist gar nicht böse gemeint, wirklich, ist einfach, wenn jemand sagt, er kommt aus dem Thurgau, gehen wir mal Erdbeertörtli essen. Jedes Mal, und ich finde es immer noch lustig. Ich bin 22 und ich sage den Witz seit 7 Jahren und ich finde es lustig. Und ich mache die Videos ja meistens, weil es mir ja gerade passiert ist. Ich gehe im Migros, ich will irgendetwas holen, spricht mich eine Frau an und ich so, wie bitte? Sie hat es auch nicht ganz gecheckt und sie so, wa? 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 Und ich so, was wa? Wuff, wuff? Nein, also, hä, warte, Moment. Und dort hat es angefangen, ich so, wa ist, oder wie spricht man das aus? Wa? Ich kann es nicht einmal, aber das heisst ja, wie bitte, oder, oh, ich bin zu verwirrt gewesen, Mann. Wirklich. Aber ich sage euch, eigentlich Thurgau wunderschön, schöne Landschaften, alles Mögliche. Aber was Geile ist, ist ganz ehrlich, wo ist euer R an? Hat es ein ausgerolltes R nicht gegeben? Das ist mir wirklich, sorry, wirklich, das ist mir bei diesem Gespräch einfach aufgefallen. Normalerweise, mir ist doch scheißegal, wirklich. Aber das R ist einfach nicht ausgesprochen worden. Das R ist irgendwie umgangen worden. Das R geht einfach fremd mit allen anderen Buchstaben, aber nicht mit dem Sprachgebrauch selber. Aber eigentlich kann ich nur eins sagen, ich liebe euch Thurgauer, wirklich. Aber jetzt Hand aufs Herz, ich liebe euch Thurgauer. Gerne können wir mal ein Erdbeertörtli essen. Und einen Most dazu trinken. Nein, das kann ich nicht bringen. Nein, ich liebe euch wirklich. Ich kann das nicht. Ich will böse sein zum Schluss von einem Video. Aber ich kann nicht. Ey, ich liebe euch alle da draußen. Danke vielmals für alles. Schönen Abend.